Hüt gibt's en feine Dessert mit Äpfel, Birre und Mandelsplitter, streuselmäßig, kein Kuchen, ohne Boden, ein guter. Dann nehmen wir Thurgauer Äpfel, Thurgauer Biere. Dazu ein bisschen Mehl, Zucker, Mandelblätter, Butter, Haselnuss und Dessertgewürz. Für Dessert gibt's Dessertgewürz. Ja, ist ja klar. Ich freue mich drauf. Ja, bis später. Bis nachher. Ciao, ciao. Tschüss. Äpfel und Birnen schneiden wir die in schöne kleine Stückchen. Auch hier, ich nehme mit dem Haut. Das gibt extra Nährstoffe dazu. Gratinform habe ich mit Butter eingefettet und dann kommen die Früchte da rein. Den Ofen habe ich übrigens schon eingeschaltet. Ich mache jetzt die Streusel. Dann machen wir nur 3 Esslöffel Mehl, 3 Esslöffel Zucker, natürlich Dessertgewürz, ja, gleich mit der Größe, Haselnuss. Und jetzt mischen wir das schon mal kurz. Es riecht natürlich schon mega fein mit dem Dessertgewürz hier. Wir geben hier die noch kalte Butter und arbeiten dann schnell mit dem Finger so, dass wir hier schöne Streusel haben. Schön verteilen, dass überall von dem Streusel ist. Ist eine schnelle, warme Dessert. Streusel sind drauf und jetzt mache ich eben Mandelblätterli dazu. Sehr gut, machen wir ein bisschen hier, wenn schon. Und ab in die heiße Ofen, bis es schön goldig braun aussieht. Gut sieht's aus, he? Ein guter. Und jetzt, du nimmst ein Stückchen Glace. Ich merke, die hat er noch nie gehabt, aber habe ich jetzt alles dürfen essen und es ist immer fein gewesen. Ich finde gut. Fantastisch. Wir verlosen unter diesen Kommentaren einen sogenannten VIP. Probier auch mal beim Stedi, wenn Patricia kocht, Event. Aber nur, wenn ihr kommentiert. Genau. Und sonst isst sie alles selber. Okay? Gott auch. Aber ich esse auch gerne in Gesellschaft. So, bis nächstes Mal. Bis nächstes Mal. Danke. Vielen Dank. Vielmals. Bye bye. Ciao.